Und da setzt Musik ein. Wunderbar, das ist das Timing. Und somit herzlich willkommen zurück bei Planet Zoo. Folge Nummer 28. Lang erwartet. Sorry an dieser Stelle für alle, die so lange darauf gewartet haben. Gibt diverse Gründe, warum es im Moment nicht so regelmäßig weiterläuft, wie es eigentlich wäre geplant gewesen. Die letzte Folge ist ja, glaube ich, nach der Ferien gekommen, vor der Ferien gekommen oder während der Ferien. Und seitdem bin ich einfach gar nicht mehr zum Aufnehmen gekommen. Liegt auf der einen Seite daran, dass wir sehr, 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 sehr viel gelivestreamt haben. Liegt auf der anderen Seite daran, dass ich zwei, drei andere Sachen am Vorbereiten bin. Teil Sachen für YouTube, Teil Sachen für also musiktechnisch, Teil Sachen auflegentechnisch, partytechnisch. Es ist einfach im Moment gerade sehr, sehr, sehr viel los, nebst YouTube. Und dann muss ich, so hart wie es tönt, halt die Sachen zurückfahren, wo wir in diesen, sagen es, wie es ist, relativ schwierigen finanziellen Zeiten, die wir im Moment haben, für einen selbstständigen DJ. Dann muss ich halt die Sachen, wo ich aus Spass mache, aus Freude der Sache mache, wo ich nichts dran verdiene, muss ich halt manchmal hinten anstellen. Und zuerst die Sachen machen, die irgendwie halt hoffentlich meine Rechnungen zahlen. Ja, das ist schlussendlich am Ende vom Tag der Grund, wieso das es ist, wie es ist. So, auf jeden Fall herzlich willkommen und sorry an dieser Stelle fürs lange Warten. Und ich habe jetzt wieder nicht allzu viel Zeit zum Aufnehmen, weil wir dann heute Abend wieder live streamen. Also ich kann jetzt ein paar Folgen aufnehmen. Wenn das ich dann das nächste Mal zum Aufnehmen komme, kann ich leider auch noch nicht sagen. Ich werde die Folge auch ein bisschen strecken, also beziehungsweise über mehrere Tage verteilen. Es wird jetzt nicht jeden Tag eine kommen, es wird jeden 2 Tage eine kommen. Und ich hoffe, dass ich diesen Rhythmus dann ein bisschen beibehalten kann. Und ihr dürft mir auch gerne nach wie vor in die Kommentare schreiben, ob ihr etwas anderes wollt sehen lieber. Es wird jetzt einfach ein Let's Play, also so wie ich den Plan habe, keine Garantie. Es wird jetzt einfach ein Let's Play geben, wo alle 2 Tage eine Folge kommt. Für einen Moment. Und das probiere ich durchzuziehen. Zusätzlich werden die Vlogs kommen und eben ein neues Projekt, das ich immer noch daran arbeite, wo gleich wird anfangen, hoffe ich. Ich habe jetzt heute Morgen noch wieder dran gebügelt, den ganzen Morgen. Es ist ein bisschen aufwendiger, einmal der Einstieg für das Ganze als alles andere. Und ich hoffe, es wird cool, ich hoffe, ihr werdet es feiern. Zu dem Ganzen hier, wie gesagt, wenn ihr findet, Planet Zoo, haben wir jetzt gesehen, ihr dürft mir auch gerne irgendwelche Vorschläge für andere Games in die Kommentare schreiben oder dürft mir reinschreiben, yes, endlich wieder Planet Zoo oder was ihr sonst wollt loswerden. Ich bin offen für alles. Ich hoffe, auch das Mikrofon ist gut. Ich habe jetzt die Aufnahme noch nicht gegengecheckt. Ich nehme jetzt einfach mal auf, mache dann nach der ersten Aufnahme heute die Pause, schaue, wie das tönt. Ich hoffe, das Mikrofon ist okay so, weil als ich das letzte Mal aufgenommen habe, habe ich noch ein anderes Mikrofon gehabt. Und ich habe noch gar nicht mit diesem Mikrofon das Let's Play aufgenommen. Ich hoffe, der Abstand hier ist gut, die Einstellungen sind gut. Ich habe jetzt einfach alles vom Stream übernommen. Jetzt habe ich schon 5 Minuten geleiert und bin noch gar nicht im Game. So. Ah ja, und ich werde probieren, die Folge möglichst bei 20 Minuten zu halten, so dass man die auch gemütlich kann anschauen kann einerseits und nicht irgendwie stundenlang da muss, ja, ich finde, auch alles, was über 20 Minuten geht, ist schon heftig. So. Und auf der anderen Seite natürlich auch, dass ich möglichst innerhalb kurzer Zeit mehrere Folgen aufnehmen kann. Dass das Ganze noch irgendwie machbar ist. So. Ich habe keine Ahnung mehr, wo wir letztes Mal waren. Ich habe nur vorhin geschaut, wir sind bei Folge 28 jetzt. Ich weiß nicht mehr, ich glaube, 12 haben wir letztes Mal noch dazu geholt, wo wir das letzte Mal sind da waren. Ich habe aber keinen Plan mehr. Leck du mir, warum stockt das so? Jetzt ist gut, hä? Okay. Unser Zoo läuft ja, glaube ich, relativ gut. Wir sind ja mal in einem fetten Plus von 1,8 Millionen. Was haben wir hier? Haben wir echt das als Letztes noch bauen hier? Wo haben wir denn die Wölfe her da? 5 Minuten 54 und der Timo ist mal wieder lost. Also hier haben wir ja noch Paris gehabt. Genau. Aber wir haben doch hier einen Wolf rein da, oder nicht? Viel Müll vorhanden. Ja, schwieg. Ah, gefährliche Kämpfe um Alpha-Status westafrikanischer Löwe. Haben wir echt irgendwie, habe ich echt das falsche Spiel geladen? Wir haben doch die Wölfe hier drinnen gehabt. Warte jetzt mal. Moment, bevor wir da reingehen, wir laden mal das andere Spiel schnell. Weil wir haben nämlich einmal so Basel und einmal das Autosave. Ah, das hat jetzt schon wieder gespeichert. Jetzt kann ich nicht mehr schauen, welches das letzte war. Aber dann gehen wir schnell schauen. Vielleicht haben wir noch ein bisschen besser Wetter, wenn es mal lädt. Fände ich auch cool. Aber schön, mal wieder ein bisschen Let's Play. Ah, gemütlich. Ja, hallo! Moin! Ja, da haben wir doch ein Wölfli. Hoi! Haben wir echt dann auch schon Namen gegeben? Übrigens, Sie könnt mir auch wieder Namen und Vorschläge für Namen in die Kommentare schreiben. Da wäre ich auch nicht abgeneigt. Ja, ich glaube, das sieht schon ganz anders aus hier. Das ist nämlich jetzt das Wolfsgehege. Wo wir da vorhin. Okay, da haben wir das falsche Spiel geladen gehabt. Und da haben wir einen Baum aus dem Weg raus. Die Steuerung muss ja zuerst mal wieder klar kommen, sorry. Da haben wir die typischen Bäume in den Wegen in, man kennt es. Ah, ich sollte vielleicht die richtige Taste nehmen. So. Kann ich den vielleicht ein bisschen moven? Ich finde ja einen Baum etwas Schönes, aber nicht. Muss ich nicht aus dem Weg rauskommen. So. Gut. Ich glaube, wir lassen einfach mal laufen und kümmern uns darum, was so anfällt. Ich habe nämlich keine Ahnung mehr, wo wir waren und was wir haben vorgehabt als Nächstes. Wir haben ja mal 1,9 Millionen jetzt. Das ist schön. Einrichtung Geldautomat 2 ist ausgefallen. Ja, da wird sich schon irgendjemand darum kümmern. Alter, schaut nicht die Leute an, Mann. Hey, habt ihr schon mal etwas gehört von Corona, Mann? Abstand. Mindestabstand. Leute. Maskenpflicht. Hey. Nein, schaut nicht das an, Mann. Da ist die Welt noch in Ordnung, hä? Aber schön. Ui, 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 das habe ich eigentlich nicht wollen. Ja. So wollen, da. Hallo. Schau, du siehst sogar, wie er frisst, Mann. Wie detailliert bitte ist das Spiel? Das habe ich noch gar nie gesehen. Schau mal, er nimmt. Das ist schon geil, hä? A4. Okay. Okay, da überschneiden sich scheinbar zwei Lautsprecher. Oder auch nicht. Der und der soll sich überschneiden. Die überschneiden sich ja gar nicht. Ja, vielleicht ganz minim. Okay, dann nehmen wir da halt ein bisschen zurück. So, ist das besser? Also was ich fix machen muss fixen. Ist hier einer von den Wölfen. Ich weiß noch nicht, welcher und wie viel das wir da haben. Hey, ich weiß nicht mehr. Aber das ist so. So, kann ich doch schauen, wer hier alles drin lebt. Da haben wir 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Wölfe. 2, 3 Weibli und 3 Männchen. Okay. Ich werde einfach ein Weibli werde ich Faye taufen. Weil ich habe vorhin gesagt, die kratzen sich so wie mein Hund. No. Und sie sehen auch ein bisschen aus wie mein Hund. So, welcher kratzt sich als Nächstes? Du, bist du ein Mädchen? Hey! Du bist echt da! Du bist ein Mädchen, okay. Hey, hey. Uff, uff! Ja. Schon geil. Okay, die taufen wir Fei. Ob der willst oder nicht. Fei. So. Ja, moin. Gut. So, da haben wir wieder irgendein Problem. Ja, der Geldautomat ist immer noch am Arsch. Okay. Da sind irgendwelche Spieler auf Besuch. Whatever. Okay. So, und nachher haben wir einen fleissigen Zuschauer, der uns gäng wieder nervt. Grüße gehen raus an dieser Stelle. Weil er mit seinen huren Gibbon-Affen kommt. Haben wir noch keine Gibbon? Gibbons. Wir haben afrikanischer Elefant ist erwachsen. Nice. Also, wir haben hier Schimpansen. Wir haben hier Gorillas, glaube ich. Was sind sie hier? Gorilla, Schimpansen, dann haben wir Tiger. Dann haben wir wirklich noch keine Gibbons. Ha? Was haben wir hier noch reingehauen? Ah, Zebra auch so, gell? Ja. Nice, die habe ich vergessen. Und hier haben wir im Streichelzoo, wo jetzt auch funktioniert. Hey, wie gut! Da haben wir Flamongos. Hey, wie wir uns dann wegen diesen blöden Flamongos aufgeregt haben. Ha? Und die Bahn funktioniert jetzt die eigentlich da? Haben wir die im Betrieb? Die haben wir abgestellt. Nein, die läuft. Okay. Ich glaube, wir haben immer noch viel zu viel Wägeli. Aber die läuft, die ist off. Okay. Stromquelle muss repariert werden, ja. Und das bitte dringend. Und der hure Geldautomat sollte mal einen flicken da. Was machen meine Techniker echt den ganzen Tag? Ein blauer Pfauennachwuchs. Wo haben wir denn den drin? Ah, auch bei den Flamangos, genau. Okay, so, Gibbons. Gibbonskis. Ich glaube, wir gehen mal hier hingern. Hey, ich habe keine Ahnung, wie das jetzt funktioniert. Ich glaube, wir müssen jetzt zuerst ein Keg machen. He? Schaffen wir das noch in dieser Folge? Wir sind schon bei 14 Minuten. Keg, nein. Barriere. Einwegspiegel. So. Hey, jetzt muss ich da wieder reinkommen, liebe Leute. Das wird jetzt ganz, ganz schlimm. Das sage ich euch jetzt schon. Das ist schon mal falsch. Das ist auch falsch. Wie habe ich schon wieder können Sachen drehen? Das ist auch falsch. Ja, dann fangen wir auch den Weg an. Das sollte ja stimmen, oder? Ja. Nein, Blödsinn! Man muss ja von außen rein sehen und von... Ah, das wäre richtig so. Habe keine Ahnung, wie viel Platz so Gibbons brauchen. Ah ja, in der Zwischenzeit sind wir natürlich in Real Life noch in einem krassen Zoo gewesen. Ich muss mal meine Kopfhörer ein bisschen leiser machen. Ich hoffe, die Musik ist nicht zu laut im Vergleich zur Stimme. Sonst war die erste Folge ganz verarscht gewesen. Könnt ihr mir gerne noch mal einen Kommentar schreiben. Wir waren im Safari Park in Hodenhagen. Sehr, sehr geil. Wer das sehen will, könnt gerne mal den Vlog, was es dazu gibt, auf meinem Kanal reinziehen. Wer es interessiert. So, jetzt muss ich den, glaube ich, hier. Jetzt kommt doch der. Scheiße. So. Genau, ein Vlog dazu auf meinem Kanal. Dort haben wir eben auch Gibbons gesehen. Also ich glaube, dort haben wir alle Tiere, die wir hier haben, haben wir dort in Real gesehen. Und wirklich auch so in Gehege, also du siehst keinen Zaun. Es ist alles so natürlich, mit natürlichen Grenzen, mit Wasser, mit Gräben, es ist wirklich sehr, sehr geil. Müssen wir noch unbedingt mal reinziehen. Nein, ich will nicht das Ganze, aber es ist gut zu wissen, dass ich das auch kann. Ja, mein Gott! Steuerung! Ah, okay. So. Weil das Geile ist, ne, wenn die Leute hier anstehen, können sie auch noch ein bisschen den Gibbons zuschauen. Warte jetzt mal, wenn wir schon hier sind, können wir die Höhe machen. Gehen wir auf 6 Meter. So, jetzt sollte ich aber wieder rein zu. Ja, wunderbar. Ernsthafte Verletzung entdeckt. Tierarzt gerufen. Wer hat sich verletzt? Halt, stopp. Warzenschwein. Okay. Was ist denn da los? Hört ihr auf schlägeln, bitte? Okay, die werden schon abgeholt. Okay. So. Nein, aber wenn ihr mal im Norden von Deutschland unterwegs seid, ich kann euch nur empfehlen, Serengeti Park Hodenhagen. Er hat Hoden gesagt. Nein, wirklich sehr, sehr nice. Weil es ist auch kein richtiger Zoo, es ist eben ein Serengeti Park. Und du kannst schon zum Beispiel mit dem Auto durch den Park durchfahren. Ich glaube auf 10 Kilometer Strecke. Und siehst die Tiere wirklich in freier Natur quasi. So, klar sind sie irgendwo noch eingezäunt, aber sie merken es nicht so. Es ist einfach komplett etwas anderes als ein normaler Zoo. Vieri. So. Also nicht so wie da bei uns. Jetzt sind wir schon bei 19 Minuten. Mann! Scheiße. Gut, fuck, wie hole ich Tier? Wie hole ich Tier? Ah, Tierhandel, genau. Jetzt, der Zirpo macht Luftsprünge wahrscheinlich. Tiermarkt. Filter, wie ist das gegangen? Jede Tierart. Nein, ich will Gibbons. G, G. Gabelbock, Gepard, Grosser, Grizzly. Jetzt keine Gibbons. Warte, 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 warte. Ja. Wo ist der Zoopedia? Schreibst doch so. Oder nicht? Oder schreib, hä? Hä, jetzt muss ich schnell googlen, bin ich dumm? Okay. Die Suchfunktion ist ja super. Ich bin lost. Bonobo, Orangutan, Schubtier, Gabelbock. Schneeleopard, wäre geil. Aber sie doch Gibbons haben. Ich sehe Gibbons nicht. Ja gut, also entweder bin ich dumm, was sehr gut kann sein. Oh, wir machen Minus, das gefällt mir nicht. Oder es gibt einfach keine Gibbons. Gibbons. Auf jeden Fall haben wir ein neues Charakter. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben. Gut, nicht, das bringt gar nichts, weil ich werde es erst. Ich nehme jetzt wieder ein paar Folgen am Stück auf. Auf jeden Fall. Also, könnt ihr in die Kommentare schreiben, ich lese es so, aber ich meine, ich sehe es jetzt in der nächsten Folge noch nicht, weil ich die jetzt gleich aufnehme. Also, wir tun jetzt in der nächsten Folge hier etwas rein. Aber ich habe ja vorher schon gesagt, was ihr mir alles könnt in die Kommentare schreiben. Genau. Ich hoffe, euch geht es allen gut. Ich wünsche euch ein wunderschönes Tag und wir sehen uns übermorgen zur nächsten Folge Planet Zoo. Liebe geht aus an dieser Stelle. Merci viel mal für euren Support, auch auf Twitch. Wer mir dort noch nicht folgt, darf das gerne machen. twitch.tv/djtimochi. Und sonst, wenn euch das Video gefallen hat, dürft ihr gerne ein Abo dalassen, ein Like dalassen, ein Kommi dalassen. Könnt mir noch Harasse Bier vorbeibringen. Sag ich auch nicht nein. Merci viel mal für euren Support. Bis übermorgen. Bis gleich. Timo G. Ciao.